Sigamos. Kresay. Kresay. Sabin atrás. So, kresay. Servus, Christi. Darf ich eich schon was zum Drinke bringe? Du? Ja, habt ihr auch Johannisbeerschorle? Ja, freilich. Und für mich ein schönes frisches Bier, bitte. Und einmal ein Helles. Bring ich eich gleich, gell? Danke. Du, ich muss da jetzt doch mal was ansprechen. Ach so? Was denn? Naja, mit dem Bier. Das ist. Ich mein, muss man das so verherrlichen? Was heißt denn verherrlichen? Hör mir die Spinne auf, ich werd mir noch ein halbes Bier bestellen dürfen. Ja, ja. Aber bei dir ist es fast schon wie eine Religion. Keine Religion. Jetzt übertreiben wir aber ein bisschen, oder? Ha? So, da haben die Getränke, gell? Da haben wir jetzt einmal eine Johannisbeerschorle. Danke. Und ein frisch gezapftes Helles. Dankeschön. Zum Wohl. Super. Jetzt im Ernst? Was denn? Mir ist es total peinlich vor den anderen Leuten. Was ist denn da peinlich, bitte? Der erste Schluck, der erste Zug. Aufs Leben und auf die Gemütlichkeit. Sollst allweil rinne, Krug um Krug. Hinein bis in die Ewigkeit. Prost! Religion. Also, was glaubst du das? Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.